So, wunderschönen guten Abend, meine Lieben. S-S-Y-N-I-C, ihr kennt doch den Rest. Also, ich bin hier bei den Kollegen von Dislike und bin gespannt, was die Kollegen mir hier aufs Brot geschmiert haben. Genießt die Scheiße. Genießt die Scheiße. TSK-Spotting. Ich mag Cynic, aber Desaster hat seine Ehre genommen. Ja, ist wahrscheinlich einer von den ahnungslosen Mongos, die nur diesen Miniclip gesehen haben, wo da steht, wie der Diss den auf 6 Sprachen. Guck dir das ganze Battle an und dann schäm dich für deinen Kommentar, bitte. Brother Late. Sich über Leute lustig machen, die Sonnenbrille in Räumen tragen, aber bei PA Sports nicht das Maul aufmachen können. Wo sind deine Cojones, Cynic? Das ist ein guter Punkt, Alter. Da fällt mir jetzt auch kein Konter zu ein. Außer, dass PA Sports die Berechtigung dazu hat, du Vollidiot, weil PA Sports hat genug Follower, genug Geld auf dem Konto, der ist genug Star, um auch in Räumen, geschlossenen Räumen, Sonnenbrille zu tragen. Also, Recht auf meiner Seite. Mal wieder. YOLO Man, Cynic ist selbst schuld. Wenn die Lines nicht ziehen, würde ich auch von der Bühne gehen und Lines ziehen. Alias bester Mann. Okay, das ist geil. Ja, bin ich voll bei dir. Ohne Spaß. Also, wenn ich vorher Instruktionen bekommen würde, und selber eine Drogenaffinität hätte, hätte ich wahrscheinlich an Alias Stelle genau dasselbe gemacht. Ist mir aber erst hinterher eingefallen. Aber gutes Ding auf jeden Fall. Schwanz der Große. Scheint ein Verwandter zu sein. Nach der Mai-Niederlage heult Cynic rum wie Bongtegi nach dem Rematch. Nur mit noch mehr Drang zur Aufmerksamkeit. Man könnte das Maß an Heulerei auf jeden Fall vergleichen. Das Problem ist, Bongtegi hat vollkommen zu Recht 3-0 verloren. Und ich habe eigentlich 3-0 gewonnen und wurde meines Sieges beraubt. Deswegen meine Heulerei zu Recht, Bongtegis Heulerei zu Unrecht. Der echte Ronaldo. Geil, Alter. Cynic macht jetzt Mucke. Was kommt als nächstes? MC Goiner wird Fitnesscoach. Davy Jones als Verhaltenstherapeut. Battle Ben Salomo gegen Jamie. Ben Salomo gegen Jamie stand sogar in meinem Raum. Wäre auch geil gewesen. Aber warte einfach mal die Mucke ab. Ich glaube, an dem immensen Grad meiner Intelligenz kann man sich wahrscheinlich schon vorstellen, dass ich da keine Bongtegi-Level-Kacke raushau. Deswegen freu dich einfach drauf. Und wenn die rauskommen, kannst du immer noch mal so einen Kommentar schreiben. Edgar Rollig. Cynic vs. LBB. Als würden sich zwei Typen die Boss-Transformation teilen. Nice auf jeden Fall. Dem ist nichts hinzuzufügen. Du solltest auf jeden Fall Battle Rap machen. Bombe. Game Changer. Man munkelt, dass Cynic den Loyalty Over Money Hoodie, den er vom Desaster bekommen hat, auch beim Sex trägt. Hab ich probiert, aber meine Freundin meinte halt so, geht nicht. Ne? Aber die hat nicht gesagt, weil der Pulli scheiße ist, sondern die meinte halt so, weil bei mir ist eher so Money Over Loyalty. Deswegen hat er das missfallen. Summit, Trabzon, AB. Wie Cynic und Fresh Polacke mit jedem Battle schlechter wurden. Ist eine komplette Lüge, zum Polacken kann ich nichts sagen, aber ich glaube, wer meine Kurve verfolgt hat, die ging so, ne, kurz so. Und wer jetzt der größte Name im deutschen Battle Rap ist, wisst ihr ja selber, deswegen Fehlinformationen, falsche Fakten. Dr. Lenz, ich will gar nicht wissen, wie oft Cynic auf YouTube rumhängt, sich seine Battles reinzieht und dabei seine kleine Pimmelflöte poliert. Hast du vollkommen recht, stimmt zu 100%, außer dass es wirklich die größte Pimmelflöte ist. Gesichtsmediziner, auch gut. Wie Cynic sich volles Rohr einkackt, nur weil Kollege Kurz was sagt. Ich habe es, glaube ich, schon mehrfach beschrieben. Hat mit Einkacken nichts zu tun, nur wenn einer des Imperiums vorher zu dir kommt und sagt, sag bitte keine Leinen gegen Kolle, da würden andere Leute auch kurz überlegen auf der Bühne auf jeden Fall. Und ich bleibe auf jeden Fall bei dem Statement, dass ich sage, kein anderer Battle-Rapper und auch vielleicht wenig andere Personen im Rap-Kosmos hätten sich das getraut, was ich auf der Bühne da abgezogen habe. Deswegen, Maul halten. Michael Dörner, achtet mal drauf, jedes Mal, wenn Cynic einen Ami-Rapper erwähnt, ist er insgeheim gekommen. Stimmt nicht, wenn ich einen Ami-Battle-Rapper erwähne, bin ich ins Geheim gekommen. Bernd am Chillen. Immer wenn Cynic seinen Mund während des Battles so komisch bewegt, habe ich das Gefühl, dass er sich einen Rest Kuppenkäse von Gospel aus den Zähnen kratzt. Ja, ist aber nicht der Fall. Das ist einfach wirklich der Nervosität geschuldet. Man kriegt ein Pappmaul, man macht dann Kirmes. Bei mir ist das wegen Trockenheit im Mund, bei anderen ist das vielleicht wegen Gospels Kuppenkäse oder chemischen Drogen. Hört, hört. Ich bete dafür, dass Cynic mal einen Double-Time-Song rausbringt. Dicker, leg einfach ein Beat unter den Jack-Dragon-Part und gib dir. Trittbrett-Ficker. Cynic fragt nach einem Feature, doch RV lehnt ab. Talk that shit. Dem ist nichts hinzuzufügen, außer dass es natürlich realitätsfremd as fuck ist. Lach mal wieder. Cynic muss langsam mal von seinem Höhenflug runterkommen. Sein letztes gutes Battle war das Rematch gegen Bongtegi.
Stimmt nicht. Das letzte war, ein super Battle war gegen Disaster, das nächste gute war gegen Mighty. Deswegen bezahl die Stromrechnung, dann kriegst du die guten Battles auch wieder mit. PSG Bronx. Cynic hat soeben Fischer in Texte vergessen überholt. Wenn man alles zusammennimmt, auf jeden Fall. Aber was ein Battle angeht, bleibt Fischer auf jeden Fall die ewige Nummer 1. Reno Clio. Cynic hält sich für den Erfinder für alles, doch hat sein Macht-Auge-Format komplett von GeoTV abgeguckt. Das ist natürlich gut auf jeden Fall. Das ist wie jemand, der sagt, keine Ahnung, Alter, der hebt irgendwie ein Stück Müll auf, macht da Gold raus und denkt so, ja, yeah, okay, ich hab's nicht erfunden. Dicker, also GeoTV, vergleich das bitte miteinander. Und wenn du Gio fragen würdest, der übrigens auch ein ausgewiesener Fan ist, wird der auf jeden Fall auch sagen, dass du einen geistigen Schaden hast. Deswegen straff dich. Stefan Walter, weiter so Cynic. Erfolglose Comedy und Musik stehen dir gut. Musik habe ich bis jetzt noch nicht gemacht, erfolglose Comedy auch nicht, sonst würde ich dafür nicht bezahlt werden und sonst wird die Tour auch nicht stehen für nächstes Jahr. Du Hurensohn. Fake31er. Beim RAM All-Star Track haben bereits 8 statt 12 Takte bei Cynic gereicht, um zu peilen, dass es ein rabenschwarzer Tag für Deutschrap ist. Was soll ich dazu sagen, Alter? Wir wurden zu dem Track mehr oder weniger genötigt, haben auf einen anderen Beat geschrieben, als im Endeffekt benutzt wurde. Ich weiß nicht, wie viele Leute du kennst, die beim ersten Mal auf dem Beat sich probieren, sich so anhören. Aber ich kann deine Meinung verstehen. Trotzdem teilen auch. Freu dich auf Neues. Animus-Klatscher. Real Talk. Rap-technisch ist der Hungerhaken der schwarze LBB. Kann man erstmal so stehen lassen, ne? Weil der schwarze LBB, LBB ist halt LBB. Ich bin eine bisschen bessere Variante auf Beat bislang gewesen. Kann man so stehen lassen. Friedrich Jazz. Bars over Jokes. Greg hat Cynic einmal durch sein Verdauungssystem gepeitscht. Hat er nicht, eher Glück gehabt, dass ich Texte vergessen habe, weiß der gute Mann auch. Emir Abi, ganz klar 3-0 für Mighty. Yep, richtiges Statement und jetzt ab auf den Straßenstrich Mutter wegholen. 549, noch ein Cynic-Video. Cynic ist der berühmteste Verlierer ever. Ja, ich versuche gerade irgendwie noch andere berühmte Verlierer mir einfallen zu lassen. Fällt mir aber keiner ein. Also wirst du wohl recht haben. Hassias 86. Selbst die AfD hätte für Cynic gestimmt. Ja, denke ich auch. Aber wer weiß, vielleicht ist die AfD Battle-Rap technisch auch auf dem Wissensstand von der Jury und hätte deswegen für Mighty gestimmt. Kneipenklopper. Cynic ist völlig zu Recht the most viewed. Wer sich mit Mr. Respektlos anlegt, tut sich damit keinen Gefallen und kommt unter die Räder. Stimmt komplett, solange ich meinen Text nicht vergessen sollte, ist eigentlich jeder chancenlos. Also, Kneipenklopper, Hut ab, gutes Auge. Ja, gutes Auge an der Stelle. Cynic, mein Name. Ich war hier bei den Kollegen von Dislike gerade. Für weitere Videos hier oben klicken, um den Kanal zu abonnieren. Hier unten klicken. Haut rein, meine Lieben.